So, pass auf. Jetzt, wenn die natürlich einzeln kommen daten. Ja, natürlich nicht. Ach, jetzt kommt einer. Das is gut. Dann geh mal her. Die schaut gar nicht so schlecht aus. Und zacki, das war der Ork. Ach, da Gold dabei. Sehr gut. Und die Orkwaffen nehmen wir mal mit. Denn die können wir immer noch verkaufen. Also schaut schon gar nicht so schlecht aus. Macht sich endlich mal bezahlt. So, magst du auch noch? Ja. Natürlich mag er. Oh, oh, oh. Nur wir sollten uns nicht so oft treffen lassen. Weil die extreme Durchschlagskraft haben. So, wie wär's denn mit etwas Heilung? So, was haben wir denn noch im Angebot? Waldbeeren. Was, Geschicklichkeitsbonus? Goblinbeeren. Ach so. Geschicklichkeit gibt's durch die. Ja, dann futtern wir mal alle weg. Is mir noch nie aufgefallen. Teklas Eintopf gibt Stärke. Ach, dann her damit. Okay, haben wir denn noch mehr Orks? Ach, was is denn das da? Magst du nicht? Dann eben nicht. Da sind noch zwei. Da sind noch mehrere. Ach, die halten eh gar nichts aus. Noch einer? Ach, das war's schon mit den Orks. Ich hab gemeint, da sind mehrere gewesen. Vielleicht da hinten noch. Tatsächlich. Oh, da sind noch mehrere, ne? Und ich glaub sogar Schamane. Tatsächlich. So, der eine, aber nicht alle zwei. Hau bloß ab. So, so weit wie möglich weg. Da kommen wieder alle zwei. Ja, die Orks sind relativ lästig. Vor allem, wenn sie in Gruppen kommen. Kimmt der jetzt? Oder kimmt der nik? Ach so, des juckt en gar nik. Jetzt ignoriert er mi. Gibt's denn sowas? So, dann eben vielleicht mit dem Feuerball. Mal schauen, was er dazu sagt. Wie jetzt? Sonst fetzen se uns immer noch, eh? So. Na also, geht doch. Da is der Schamane. Der wird natürlich zaubern, wo's Zeig herhält. Kimmt der? Natürlich mit Feuermagie. Ach, des sin mehrere, ne? Ja, wie schaffen denn die? Wenn die da rumballern. Vielleicht kenne mer einfach vorbeischleiche. Oho, naja, ich glaub, mit Schleiche is doch nix. Drei Stück sin des. Ach, einer kimmt schon. Des is gut. Dann kenne mer gleich mal die Rübe herhauen. Einer weniger. Des is aa weg. Dann hammer da noch zwo hinten. Da gradaus is aa noch einer hinten. Da hammer die zwo Ork-Schamanen. Des Blöde is, die sitzen auf em Haufe. Hammer irgendeinen Zauber? Unwetter. Wollen mer mal ein Unwetter herzaubern? Vielleicht funktioniert's ja. Aber wie soll denn des hinhauen? Des war's schon. Ja, etwas mehr hätt ich mir schon erhofft. Grad is des ein bissel knifflig da. Damit ma nur oan erwischen. Ja, die greifen natürlich nur zwoates an, die Penner. Wenn nämlich nur oaner kemmen kann, dann kann ma en niederhauen. Aber so is es leider nicht. Natürlich wieder zwoa. Wie immer. Aber das kennen wir ja bereits. Kommt der da uffa? Hä, wo sind denn die higekemmen? Da liegt der Fisch rum. Haben wir denn noch irgendeinen Schadenszauber? Ein Skelett kann man erschaffen. Bringt das was? So, jetzt haben wir untote Armee. Vielleicht schaffen die die Orks irgendwie. Wahrscheinlich eher nicht. So, auf geht's, Burm. Ich glaub, ich mach mich lieber auf den Staub. Denn es wird ein bissel zu kriminell da hinten. Die kloppen sich immer noch. Der is auf jeden Fall weggert. Ganz gut, wie viel sind das noch? Einer noch? Zwei. Triff ich nicht, weil er über mir gestanden is. So, ganz gut. Haben wir einen Heilzauber? Leichte Wunden heilen. Naja, besser als gar nix. So, jetzt haben wir da richtig aufgeräumt. Na, die Frage mit den Ork-Schamanen, die kann man aber auf dem Rückweg auch kaputt machen. Irgendwie. Jetzt schauen wir mal, dass wir mal da reinkommen. Jetzt haben wir zumindest schon mal herummert. So, speichern. Was is denn das da drin? Feuerteufel. Na, das klingt ja vielversprechend. Schaffen wir den einfach so? Wahrscheinlich nicht. Oder? Doch. Ach, das war alles, eh? Nichts zu holen. Okay, da hammer so Krusch drin. Nemmer mit. Da is noch e Truhe. Und da hammer wieder Steintafeln. Drei und drei. Könne mer aber noch nicht hernemme, weil mer's noch nicht lesen können. So, was gibt's denn jetzt da unten? Wahrscheinlich Gegner. Oha. Steinkrieger. Ach, is das alles, was die haben? Da ist nichts zu holen. Okay. Da is noch so ein Kollege. So, weg mit dir. So, aus dem Weg. Haben wir jetzt was gelernt? Steintafel Nummer 3 wieder. Und wir sind grad am Verblirten. So, hauen wir mal den rein. So, Spruchrolle. Tränke. Gelbe Steintafel. Ach so, da kriegen wir Erfahrungspunkte, wenn wir die Dinger lesen. Also es bringt schon was. Das is e Tür, na. Da auch nicht. Ach, war das alles, eh? Okay, dann gehen wir noch auf die andere Seite runter. Halt, vielleicht erst mal die Tür aufmachen. Ohne den richtigen Schlüssel krieg ich das nie auf. Was für Schlüssel? Wir brauchen einen Schlüssel dafür. Ach so. Und was ist das für gelbe Steintafel? Da heißt: Ich, der sich gegen den Entschluss der drei gestellt hatte, er baute die erste Falle und nur ich kenne die richtige Pforte. Ach so, ein Rätsel. Tja, das ist natürlich jetzt die Frage, wie wir das Rätsel lösen. Da ist nichts zu holen. Also Schalter sind ja da keine, oder? Also mir scheint irgendwie, dass es nur aufgehen kann. Vielleicht taisch ich mich, ja. Is des irgendwas? Ah, nik. Do aa nik. Nichts zu plündern. Die Steinwächter haben aa nix dabei und do kenne ma nik weiter. Ohne den richtigen Schlüssel krieg ich das nie auf. Weil ma en Schlüssel brauchen. Ja, ich dät sagen, wir machen jetzt aber trotzdem mal e Pause. Haben ma ja lang genug aufgenommen. Und zwar bleiben ma do mal stehen und machen beim nächsten Mal do weiter.